Also ich will mich da nicht zu weit aus dem Fenster lehnen, aber Behrens in der Mitte und Schöpf auf dem Flügel. Finde ich auch nicht optimal, weil aus meiner Sicht andere Qualitäten in den Spielern stecken, aber das sehen wir hier oben von der Tribüne aus so weiter. Warten wir mal ab, was da zur Halbzeit kommt. Absolut. Blum. In der Mitte Burgstaller, aber kein Problem für Vitus Eicher. Mit 9 Jahren kam er zu 1860 München. Das Konzept natürlich auch von den Löwen, auch von Thorsten Fröhling. Sie setzen auf die Spieler, die auch bei ihnen in der U21 waren, auf die Jugendspieler, zuletzt 8 im Kader, die richtig von den Löwen kommen. Das ist schon eine mutige Entwicklung. Aber Entwicklung hin, Entwicklung her.